Es war einmal ein König von Johann Wolfgang von Goethe. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eigenen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran. Da, miss dem Junker Kleider und miss ihm Hosen an. In Sammet und in Seide war er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herrn. Und Herrn und Frauen am Hofe, die waren sehr geplagt. Die Königin und die Zofe gestochen und genagt. Und durften sie nicht knicken und weg sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht.